Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, meine lieben Geschwister. Wir als Muslime, wir sollten immer darüber nachdenken, was wir im Leben erreichen können. Und wisst ihr, was einer der großen Fehler ist, die die Menschen immer machen? Sie nehmen sich vieles vor und sie fangen an wie die Weltmeister. Und nach kurzer Zeit haben sie sich überlastet und sacken komplett ein und machen nichts mehr. Der Prophet a.s. hat gesagt, die beliebtesten Taten bei Allah sind die regelmäßigen, selbst wenn sie wenig sind. Und es gibt eine Tatsache beim Menschen, dass der Mensch meistens das überschätzt, was er in einem Jahr erreichen kann, und das unterschätzt, was er in 10 Jahren erreichen kann. 10 Jahre, wie viele Tage sind das? 3650 Tage ungefähr. 3056 Tage. Was kann ich in 3650 Tagen erreichen, wenn ich jeden Tag minimal etwas lerne? Abu Huraira hatte 5374 Hadithe überliefert. Er ist der Überlieferer mit den meisten Überlieferungen. Wenn du so viele Hadithe auswendig können willst, nach 10 Jahren wie Abu Huraira, musst du jeden Tag 1,5 Hadithe auswendig lernen. Das ist gar nicht viel. Es gibt viele kurze Hadithe, die du schnell auswendig lernen kannst. Gelehrtenmeinung. Aber lerne jeden Tag, nimm dir das vor, schreib dir einen auf. Es dauert nicht viel Zeit. Der Koran hat 6236 Verse. Wenn du in 10 Jahren den Koran auswendig lernen willst, ja, dann musst du jeden Tag 1,7 Verse auswendig lernen. Lerne jeden Tag 2 Verse auswendig und du kannst in 10 Jahren den Koran auswendig. Wie alt bist du jetzt? 20? Wenn du jetzt anfängst, jeden Tag 2 Hadithe auswendig zu lernen und jeden Tag 2 Verse vom Koran, bist du mit 30 eine Überlieferung, das kannst du mehr Hadithe überliefern als Abu Huraira und du kannst den Koran auswendig. Das ist nur ein Beispiel. Jeden Tag etwas. Macht euch Ziele. 10 Jahresziel. Du bist 40. Okay, du bist 40. Du kannst in 10 Jahren den Koran auswendig. Du kannst in 10 Jahren so viele Hadithe wie Abu Huraira auswendig. Du kannst überall auf der Minbar stehen, weil du so viele Hadithe im Kopf hast. Aber was musst du tun? Anfangen. 1,5 Hadithe in 10 Jahren, jeden Tag. Du kannst so viel wie Abu Huraira. 1,7 Verse. Du kannst in 10 Jahren den ganzen Koran auswendig. Lasst uns langfristig planen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.